Blizzard, das klingt nach Fahrtwind, frostiger Geschwindigkeit und einem Hauch von Abenteuer. Und genau das erwartet euch auf der Bobkartbahn im Rustyland. Auf 505 Metern Länge bietet der Blizzard ein Fahrvergnügen der besonderen Art. Rasant, kurvenreich und vor allem selbstbestimmt. Denn hier gibt nicht die Technik das Tempo vor, sondern du. Die wendigen Zweierbobs sausen auf einer stählernen Rinne dahin. Jeder Wagen ist mit einem eigenen Gas- und Bremssystem ausgestattet. Du willst Vollgas? Dann drück den Hebel nach vorn und erlebe den Fahrtwind bei bis zu 40 Stundenkilometern. Du willst lieber gemütlich durch die Kurven gleiten? Kein Problem. Du bestimmst das Tempo. Du steuerst den Spaß. Schon nach dem Start geht's flott zur Sache. Rechtskurve, Linkskurve, leichte Neigung. Der Bob reagiert sofort. Jede Bewegung überträgt sich direkt. Der Fahrtwind pfeift um die Ohren, das Adrenalin steigt und immer wieder tauchen neue Überraschungen am Wegesrand auf. Ob jung oder alt, ob schnell oder gemütlich, der Blizzard bietet genau das, was einen Familienpark wie das Rustyland so besonders macht. Mitmachabenteuer für alle, individuell erlebbar, voller Witz und Fantasie. Also, Hebel nach vorn und ab durch die Eiszeit. Der Blizzard wartet. Now